Willkür! Nach ihrem Gebüterfolg und Platz 11 der deutschen Albumcharts steigen die fünf Schwaben erneut in den Rägen. Mit ihrem neuen Album 2 liefern sie ein Meisterwerk, das seinesgleichen sucht. Auf 2 reiht sich Hit an Hit und Hymne an Hymne. Das Album ist ab sofort erhältlich als CD, Vinyl und limitierte Fanbox.